Hello everyone, welcome back to my channel. Let's begin with another lesson on conjugation of verb in present tense. Let's learn some regular verbs. Spielen, kommen, lernen, reisen, fragen, machen, wohnen, arbeiten, sagen, hören. One more time, just listen and repeat after me. Spielen, reisen, fragen, kommen, lernen, gehen, arbeiten, wohnen, hören, machen, sagen. Here, gehen is the verb. Always remember the verb depend on person and thing. Let's take a look. Ich gehe. Du gehst. Es, sie, er geht. Sie, wir, sie gehen. Er geht. Here, gehen, gehe, gehst, geht, gehen, geht. All those verbs depend on subject. For example, ich gehe. Gehe depend on ich. For example, ich gehe zum Supermarkt. Once again, ich gehe zum Supermarkt. Here, kommen is the verb. Ich komme, singular. Du kommst, singular. Es, sie, er kommt, singular. Sie, wir, sie kommen, plural. Er kommt, plural. Let's take a look. Kommst depend on du. For example, wann kommst du zurück ins Büro? Once again, wann kommst du zurück ins Büro? Here, sagen is the verb. Ich sage, singular verb. Du sagst, singular verb. Es, sie, er sagt, singular verb. Sie, wir, sie sagen, plural verb. Er sagt, plural verb. Let's make an example. Here, sagt depend on er, sie, es. For example, er oder sie sagt immer die Wahrheit. Once again, er or sie sagt immer die Wahrheit. Next, sagt es niemand. Once again, sagt es niemand. Next, spielen is the verb here. Ich spiele. Singular verb. Du spielst. Singular verb. Es, sie, er spielt. Singular verb. Sie, wir, sie spielen. Plural verb. Er spielt. Plural verb. Here, spielen depend on wir, sie. For example, wir or sie spielen jeden Samstag Fußball. Once again, wir or sie spielen jeden Samstag Fußball. Next, machen. Machen is the verb here. Ich mache. Du magst. Es, sie, er mag. Sie, wir, sie machen. Er mag. For example, here marked depend on er. For example,
Er macht mich glücklich. Once again, er macht mich glücklich. One more time, just listen and repeat after me. Start. Kommen, gehen, sagen, spielen, machen, arbeiten. All those are verbs. Kommen, first one. Ich komme, du kommst, es, sie, er kommt, wir, sie kommen, er kommt. Second one. Gehen. Ich gehe, du gehst, es, sie, er geht, wir, sie gehen, er geht. Third one. Sagen. Ich sage, du sagst, es, sie, er sagt, wir, sie sagen, er sagt. Fourth one. Ich spielen. Ich spiele, du spielst, es, sie, er spielt, wir, sie spielen, er spielt. Fifth one. Machen. Ich mache, du magst, es, sie, er macht, wir, sie machen, er macht. Last one. Arbeiten. Ich arbeite, du arbeitet, es, sie, er arbeit, wir, sie arbeiten, er arbeitet. Next chart. Fragen, wohnen, reisen, hören, lernen. All those are verbs. Start. First one is fragen. Ich frage, du fragst, es, sie, er fragt, wir, sie fragen, er fragt. Next, wohnen. Ich wohne, du wohnst, es, sie, er wohnt, wir, sie wohnen, er wohnt. Reisen. Ich reise, du reist, es, sie, er reist, wir, sie reisen, er reist. Hören. Ich höre, du hörst, es, sie, er hört, wir, sie hören, er hört. Last one is lernen. Ich lerne, du lernst, es, sie, er lernt, wir, sie lernen, er lernt. If you like this video, please like, share and subscribe. Thank you for watching.